Oh, was ist los? Was machst du da? Ich mache eine Online-Fortbildung. Ja, aber dann solltest du vielleicht mal den Stecker von deinen Kopfhörern reinstecken. Ich kann hier alles mithören. Ui. Na ja, mache ich halt später weiter. Keine Lust mehr. Boah, schon wieder? Was? Das geht mir tierisch auf den Zeiger. Das Quietschen von deinem Stuhl. Wie kann das eigentlich sein, dass du so einen tollen Chefsessel hast und ich so einen billigen Scheißhocker? Ehre, wem Ehre gebührt. Mir geht das Quietschen nämlich auch total auf den Senkel, Alter. Oh. Aber ob der hier besser ist, das weiß ich auch nicht. Oh, ui, lecker. Kann ich eine von dir haben? Das Limo. Ja. Wenn ich eine von dir haben Ja, darf. gerne. Warte mal. Warte auch mal. Hier, danke. Danke. Oh, lecker. Lecker. Boah. Oh. Oh. Scheiße. Oh. Hast du die geschüttelt? Nein. Du? Nein. Produktionsfehler. Das ist ja Limo. Oh, meins ist ja auch Limo. Das ist ja ekelhaft. Warte mal, ich habe was viel Besseres. Guck mal hier. Sehr gut. Läuft. Prost.